Ich schneide nicht, was du in dem Zahnstocher siehst. Damit pule ich mir zwischen den Zähnen. Reden wir hier gerade über deine Freundin? Alles klar, vergiss es. Ich kann das nicht. Was du denn? Du drehst hier und fährst mich einfach zurück nach Ludlow. Ich komm schon irgendwie klar. Perfekt. Ich hab keinen Bock, die Geschenketüte auf deiner Jammerparty zu sein, Nick. Kein Grund zu schreien, das ist keine Konzerthalle. Nur ein winziges Auto. Setz mich einfach ab! Keine Sorge! Bist du bescheuert? Was habe ich denn getan, dass du so wütend bist? Nichts, nur dass du bist lächerlich. Du kennst mich noch nicht mal. Ich kenn dich, ich kenn deine Masche. Meine Masche? Du bist ein Emo-Punk-Bubi und bist von Triss besessen. Wie ein Trommeläffchen. Leider sind die Trommeln nicht enthalten. Schon komisch, dass Triss dich nie erwähnt hat, aber sie sagte was von einer frigiden Obertussi, die eifersüchtig auf sie sein soll. Eifersüchtig? Ja, tatsächlich. Ich glaube, ich weiß jetzt genau, wen sie damit jetzt gemeint hat. Jetzt zeig ich's dir, du Voll. Ich bin nicht eifersüchtig! Oh nein, Mann. Sie ist nicht eifersüchtig.